Ihr bläste Stürmisch, ihr pfeift der Wind Du fährst doch, was fällt geschwind Oh, Mama verlor, ihr liebstes Kind Chicago, Chicago, Chicago Mach das so weg, komm, ich bin beschäftigt Suchen Sie einen Saxophon und Bassel, da ich Ja, die Instrumente sind richtig Chicago im Februar 1929 Die arbeitslosen Musiker Joe und Jerry werden unfreiwillig Zeugen eines Mafiamordes Von Gangstern gejagt fällt ihnen nur ein Ausweg ein Verkleidet als Saxophonistin Josephine und Bassistin Daphne heuern sie bei einer Damenkapelle an und gehen mit der Band auf Gastspielreise nach Miami Ja, diese Art von Schönheit Die wirft den Mann, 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 Mann um Seid ihr der Ersatz für Saxophon und Bass? Ja, glaub auf Aber, Herr Erhard, ich bin die Dachner und das ist so Das ist, das heißt, ich bin nicht mehr Was willst du denn in Flotter? Mir einen Millionär an Alt sorgt aber nicht nur die neue ungewohnte Identität für Verwirrung bei Joe und Jerry Denn in der Gegenwart von Bandkollegin Sugar Cane und dem reichen Casanova Osgood Fielding fällt es Joe und Jerry erst recht schwer, ihre Frau zu stimmen Was du brauchst, ist ein Millionär Einer, der sich um sie kümmert Der ihr gibt, was ihr noch keiner zuvor gegeben hat Unmöglich? In Bord! Ja! Regisseur Thomas Enzinger hat mit der temporeichen Travestie-Komödie mit dem swingenden Broadway-Sound von Jules Stein die Musical-Version eines echten Filmklassikers auf die Bühne gebracht Das kannst du dir nicht vorstellen Sugar Cane aus Sandusky, Ohio Speist heute Nacht auf einer Millionärsjacht! Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020